Mein Name ist Yahivari. Ich lebte mit meinen drei Brüdern in Harmonie. Ich verschwammte und trat der dunklen Seite der Macht bei. Ich verabschiede dich, wenn du auf der Bühne kommst. Ich sch grille dich, dass du bereitst, dein Leben ab. Körst du Rogue, der es nur so lebt, wenn du dich, dein Leben ab. Du kannst dich dazu ein wenig schmerzen. Ich vermisse dich, wenn du dich kommst. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020